Ready or not, here I go. You can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I go. Hallo und willkommen zur ersten Folge von Geschichten am Lagerfeuer. Ich möchte dir heute eine Geschichte erzählen von den 3 Fischen. Und zwar die Geschichte geht so. Es waren einmal vor langer Zeit 3 Fische, die lebten in einem Teich zusammen mit natürlich anderen Fischen. Der Teich hatte einen Zu- und Abfluss in Form eines Baches. Eines Tages kamen mehrere Fischer an den Teich und sprachen ganz laut, dass sie vorhatten, den Teich leer zu fischen, alle Fische herauszuholen, zuerst das Wasser abzulassen und die Fische zu essen. Das hörten auch die 3 Fische, unsere 3 Fische. Der erste der 3 Fische dachte sich, Gefahr im Verzug, ich muss handeln. Er schwamm sofort zum Ende des Teichs, wo der Bach begann, und flüchtete aus dem Bach heraus und konnte so sein Leben retten. Der zweite Fisch dachte sich, es wird sicher nicht alles so heiß gegessen wie gekocht. Ich kann da ruhig warten und ich gehe heute noch mal schlafen. Im Teich fühle ich mich einfach wohl. Und das machte er auch. Als er am nächsten Tag aufwachte, schwamm er sofort zum Ende des Teiches und stellte fest, dass die Angler schon viel früher als er aufgestanden waren und den Teich mit einer Holzplatte, also den Bach mit einer Holzplatte verschlossen hatten. Der Fisch beschloss, keine Panik zu bekommen und schwamm zum anderen Ende des Teiches, in dem der Bach hineinfloss. Und dort gelang es ihm auch, sein Leben zu retten und aus dem Teich zu flüchten. Der dritte Fisch jedoch hatte sich gedacht, es wird viel erzählt und gesprochen, solange, also wie der Tag lang ist. Ich mache mir da keine Sorgen. Schließlich sind wir hier von einem Teichbesitzer in den See gesetzt worden und er wird schon auf uns aufpassen. Und so legte sich dieser dritte Fisch schlafen und wachte am nächsten Morgen spät auf, als die Fischer schon dabei waren, das Wasser abzulassen. In großer Panik schwamm der Fisch zum einen Ende des Teiches, stellte fest, der Bach war mit einer Holzplatte verschlossen. Er schwamm auf die andere Seite und der Bachzulauf war ebenfalls schon verschlossen und die Fischer warfen ihre Netze bereits in den Teich hinein. Und der dritte Fisch bekam genauso wie seine Freunde im Teich große Panik. Er hörte, wie die anderen Fische schrien, nein, ich will nicht sterben, das gibt's ja nicht, was macht ihr mit uns, ihr könnt uns doch nicht alle umbringen. Und dann hatte der dritte Fisch aber einen Einfall, eine Idee. Und zwar schwamm er zur Wasseroberfläche und stellte sich tot. Einer dieser Angler, dieser Fischer, sah den vermeintlich toten Fisch, ergriff ihn und sagte, schaut zu seinen Kollegen, schaut, hier ist ein toter Fisch, der stinkt sicher schon, und warf den Fisch hinter sich auf die Wiese, damit ihn vielleicht die Krähen oder die Raben fressen würden. Aber der Fisch hatte sich, wie gesagt, also dieser dritte Fisch hatte sich nur totgestellt. Sobald er auf der Wiese landete, begann er mit ganzer Kraft sich wie eine Schlange zu winden. Er sprang in die Luft, er schnellte durch das glitschige Gras und es gelang ihm wie durch ein Wunder, den rettenden Bach zu erreichen und die Schleuse zu umgehen. Aber alle anderen Fische wurden, obwohl sie das Gespräch der Männer mit angehört hatten, einen Tag zuvor, wurden aus dem Teich herausgeholt, getötet und gegessen. Was sagt uns diese Geschichte jetzt? Also ich interpretiere die Geschichte so, zu welchem Fisch möchtest du und ich gehören? Zu dem Fisch, der sofort reagiert? Nehmen wir zum Beispiel eine Wirtschaftskrise oder eine Viruspandemie und unser Leben, unsere Komfortzone ändert sich schlagartig von heute auf morgen. Wie intelligent sind wir, dass wir uns spontan den neuen Situationen anpassen oder dagegen rebellieren? Die wenigsten von uns. Die meisten von uns gehören zu dieser großen Masse von Fischen im Teich, die am nächsten Tag herausgeholt, getötet und gegessen werden.
Natürlich werden wir nicht vom System, vom Staat, vom System der täglichen Ungerechtigkeit und Grausamkeiten gegessen, aber das System lebt von unserer Energie, von unserer Arbeitskraft, wir werden beschäftigt gehalten und von unserer Angst, unserem Schuldgefühl, unserem Leid, unserem Schmerz und unserer Frustration. Aber wie gesagt, hat das Leben für uns Überraschungen bereit und bietet uns Auswege, so wie dieser dritte Fisch. Der dritte Fisch hat eine rettende Idee, eine Eingabe gehabt, indem er eine List anwendet und somit das System austrickst. Und diese Geschichte sagt uns noch, sind wir tatsächlich erwachsen oder sind wir doch nur Kinder gefangen in einer Kinderwelt? Und wir glauben, dass der Staat unser Vater ist, Papa Staat, und die Bank unsere Mutter, Mama Bank, die uns jeden noch so geisteskranken Wunsch von den Augen abliest und erfüllt, indem wir uns Sachen kaufen mit Geld, das wir nicht haben, um Menschen zu beeindrucken, die wir nicht mögen. In diesem Sinne herzlichen Dank fürs Zusehen. Es kommen noch einige weitere Geschichten. Ich hoffe, du abonnierst diesen Kanal und siehst dir an, was ich so zu erzählen habe. Ich wünsche dir eine wundervolle Zeit. Lass dich niemals unterkriegen. Danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Yo sé que no he sido un santo, pero no lo puedo arreglar, amor. No solo de pan vive el hombre, digno de excusas vivo yo. Solo de errores se aprende, yo sé que es tuyo mi corazón. Mejor te guardas todo, es otro perro con ese hueso y nos decimos adiós.